der 16. Dezember und oha, was fliegt denn da oben? Ein kleiner Rudolf als Engel. Also schaut einmal, wo ihr ihn im Video findet. Also viel Spaß. Herzlich willkommen zu einem weiteren Weihnachtsquiz mit mir, dem Michi, und mir, der Steffi. Also, heute geht es darum, Weihnachtslieder zu erkennen an ihrem Text. Das ist gar nicht so einfach, denn wir haben amerikanische, also englische Weihnachtslieder genommen und lesen nur den deutschen Text vor. Wenn jemand die Antwort weiß und sie richtig ist, bekommt er einen Punkt. Ist sie falsch, bekommt er gegenüber einen Punkt. So einfach und zur ersten Frage. Wo man hinguckt, schneit's. Die Kinder spielen und haben ihren Spaß. Es ist mal wieder Weihnachtszeit. Tage voller gegenseitiger Liebe und Verständnis. Fröhliche Weihnachten allerseits. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone von den Jackie Stevens. Richtig. What? Genau. Alter, wie soll ich da drauf kommen? Ja, man weiß es nicht. Man weiß es nicht. Ja, Merry Christmas, everyone heißt es. Sehr gut. 1-0 für die Steffi. Es geht weiter. Gebranntes Kind scheut das Feuer. Ich halte Abstand, doch du ziehst meine Blicke immer noch an. Sag mir, Baby, erkennst du mich überhaupt wieder? Naja, es ist ja schon ein Jahr her. Das überrascht mich nicht. Frohe Weihnachten. Ich hatte es eingepackt und versendet mit den Worten, ich liebe dich. Das war ernst gemeint. Jetzt weiß ich, was für ein Idiot ich war. Aber küsstest du mich jetzt, würdest du mich erneut zum Narren halten. Ein überfüllter Raum, Freunde mit müden Augen, ich verstecke mich vor dir und deiner Seele aus Eis. Mein Gott, und ich dachte, du wärst jemand, auf den man sich verlassen kann. Ich war nur eine Schulter zum Ausweinen. Letztes Jahr an Weihnachten schenkte ich dir mein Herz, aber Last schon Christmas. Am nächsten Tag. Last Christmas, es geht so. Ja. Und schon am nächsten Tag. Ja, 2-0 für die Steffi. Es gibt übrigens 5 Lieder zu erraten. Das heißt, die Steffi für 2-0. Beim dritten hätte sie eigentlich schon gewonnen, aber wir ziehen durch, würde ich sagen. Ja. Also, das dritte. Draußen ist fürchterliches Wetter, aber hier am Feuer ist es wunderbar angenehm. Und weil wir nirgends sonst hin müssen, soll es doch ruhig schneien. Es sieht nicht danach aus, als ob es aufhört. Let it snow. Was ist denn los? Let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. Oh mein Gott, bin ich gut. Oh, the weather outside. Genau, also. Eigentlich schon 3-0 für die Steffi, aber es macht so viel Spaß. Wir machen noch mal weiter. Wir haben noch 2 Lieder. Genau. Und es ist schon so lange her. Aber ich werde da sein. Ich singe dieses Lied, um mir die Zeit zu vertreiben. Ich fahre in meinem Auto. Fahre Lemon gerade. Tree. Nein. I'm hanging around in my car. Nein, nein. Wenn wir weiterraten. Ich fahre in meinem Auto, fahre gerade über Weihnachten nach Hause. Es wird noch ein Weilchen dauern, aber ich werde hinkommen. Andauernd in einer Schlange, um mich herum nur rote Lichter. Aber bald geht's auf die Schnellstraße, jau. Bald betreten meine Füße wieder heiligen Boden. Und so singe ich für dich, auch wenn du mich nicht hören kannst, aber wenn ich erstmal durch bin und ich deine Nähe spüre. Ich fahre über Weihnachten nach Hause. Fahre gerade über Weihnachten nach Hause. Mit tausenden Erinnerungen im Kopf. Ich blicke zu dem Fahrer neben mir hinüber. Dem geht's genauso. Ganz genauso. Driving home for Christmas. Oh Gott, ach, das war ich jetzt I can't mit. Wait to see those faces. Ja, das war... Das kenne ich nicht. Driving home for Christmas. Yes. Ja, das ist... Okay, das wussten wir nicht. Und noch ein letztes. Letzte Chance, alle Punkte zu ergattern. Scheiße. Ah, das ist viel zu einfach. Ich lade die erste Zeile weg. The Red-Nosed Reindeer. Nein, nein, nein. Genauso wie die, die ich kannte, wo die Baumspitzen glitzern und Kinder lauschen, um die Schlittenglocken im Schnee zu hören. Jingle Bells?
Mit jeder Weihnachtskarte, die ich schreibe, mögen deine Tage... Mit jeder Weihnachtskarte, die ich schreibe, mögen deine Tage fröhlich und hell sein und mögen alle deine Weihnachten weiß sein. I'm dreaming of a white Christmas. Genau. Ich träume von weißen Weihnachten, war vielleicht zu einfach gewesen am Anfang. Nee, with every Christmas card I write. Ich kenne das Lied, aber ich werde nicht rausgekommen. May your days be merry. Doch, schon. And doch, bright! Das ist von Elvis, oder? Nein. Vielleicht hat es einmal gecovert oder so. Ja. Aber ich denke, ich habe mir jetzt nicht aufgeschrieben, von wem es ist. Aber. Und jetzt nur uns für Michi: alles, was ich zu Weihnachten will, bist du? Michi! Okay. Ich würde sagen, die Steffi ist eindeutig. Lass mich los. Let it go, let it go. Ja. Ich würde eigentlich sagen, die Stefanie kennt sich, was Weihnachtslieder angeht, besser aus. Aber es ist ja noch kurz Zeit. Es ist ja erst der 16. Und übt noch die Weihnachtslieder, lasst euch von ihnen verzaubern und ja, eine frohe letzte Woche, 8 Tage bis Weihnachten. Ciao.